Tiroler Karaoke ist ein paar strengsten Verboten, was du gar nicht singen darfst, ist La Cucaracha, La Cucaracha oder Kalinga, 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 Kalinga aber am allerschlimmsten ist Kameleon das geht gar nicht, aber ich singe sehr gerne ich finde es noch immer total arg, dass man sich ja eigentlich selber gar nie so hört, wie an die anderen hören, oder? das ist schräg, deshalb ist es ja oft auch so schräg, wenn du dir auf einmal auf einem Video auf einem Urlaubsvideo reden hörst ich werde nie vergessen, wo ich mich zum ersten Mal auf so einem Video gesehen habe als Teenager auf eine Party volle angesoffen, zwischen zwei Typen haben mich gerade angespieben auf alle vier, wo ich mein Gewand und wie ich das sehe, denke ich mir, na Hilfe, meine Stimme